Hat die fliegt nur zum Pfleger, fliegt die mit der Fego fort und kam nie mehr heim. In ein Land ohne Nabu, ohne Regen, in ein Land, wo sie Sonne. Ich bin der Sepp Amstutz vom Jodelclub Wisiberg, ein Gründungsmitglied. Und ich freue mich sehr, an dem Projekt vom Gölle für die CD mitzumachen. Ich denke, es gibt eine gefreite Sache. Danke vielmals, Gölle. Den Gölle habe ich eigentlich schon in einer Fernsehsendung kennengelernt und er ist irgendwie noch gleich so, ja, wenn man dem sagen will, in der gleichen Wellenlänge gewesen irgendwie. Er hat jemand gerne ein Bier, also wo ich jetzt, mich stört das gar nicht, ich bin ein Bier darf man saufen, man weiss, wenn das genug ist. Und einfach die Art, die er hat, er ist ein Krampfer, er ist ein Worker, wie wir auch. Ich bin in der Landwirtschaft aufgewachsen, vom Bui, und wir wissen auch, was Arbeiten heisst, und der Gölle ist ganz ein ähnlicher Typ. Also ich bin begeistert gewesen, das darf ich so sagen, weil es hat mich immer fasziniert, die Musik, die er macht, auch miteinander irgendwie etwas machen, zurzeit schon mit der Frau Senior, die irgendwie, das sind Projekte, wo wir sind so Laiensänger, wenn ich dem so will sagen, und dann kommst du irgendwie mit solchen Künstlern zusammen und es gibt alle so gute Kameradschaften, wie jetzt heute. Der Göllen ist mitgekommen, die Alpen hier helfen hagen, die Schafe auftreiben, das war super gewesen. So, wenn ich ihn heute erlebt habe, wirklich ein Kamerad. Was der heute geboten hat, hier in die Alpen, wir haben wirklich Ware aufgebuckelt und hat Ware aufgetragen und hat uns geholfen hagen, ist wirklich ein Kollege. Ein Kollege und ein Krampfer. Und er ist er und was er macht, von dem ist er überzogen. Und jeder Mensch soll sein, wie er ist. Er ist super. Also wir vom Jodelclub Wisiberg, denke ich, haben schon recht einen Brückenschlag gemacht, indem wir hier mit der ewigen Liebe gekommen sind. Es hat hier recht negative Stimmen gegeben, aber ich betone noch einmal, wir haben eher einen Popsong verjodelt als ein Jodel irgendwie verpoppt oder irgendwie ein Jodel missbraucht. Ich würde sagen, wir haben Jodelteile eingebracht, aber der Jodelgesang, den haben wir bestehen gelassen. Und das tun wir weiterhin. Den Jodelgesang lassen wir bestehen, aber wir machen die Experimente mit etwas Neuem. Aber den Jodelgesang als solches lassen wir stehen, wenn er ist. Und das soll auch so sein, das soll unsere Eigenart, das soll auch so bleiben, vom Murchigen her, vor allem drum und dran. Aber die Kombination mit einem Gölle oder so finde ich faszinierend und es zeigt sich so. Es holt euch die jüngere Generation ins Boot. Der Himmel voll Wolken und es regnet, was ab mag. Und nur im Scheifenster vom Reisebüro scheint die Sonne noch. Und hier oben scheint sie ja. Die fliegt zum Pflegen, fliegt die mit der Fegu fort und kommt nie mehr heim. In ein Land ohne Nabu, ohne Regen, in ein Land,